oh plus fünf erster spinn ist gut plus fünf ist gut save plus eins ok nehme ich mit permaband ach digga was bruder da haben sich andere leute mehr permaband verdient als du oh cdx stark digga ok oh bitte mach jetzt gleich einen guten multi auf die katze wenn es geht bitte ja mal drei nehme ich gerne mit digga süß wo viel drin noch mal plus zehn wow digga katzen jetzt rein baby oh jeez ja let's go man gut plus fünf noch mal auf alle und eine katze wo wenn er gleich eine geriffelte katze macht dann ist es vorbei chat dann haben wir wieder unseren fucking push hier man mal zwei leider schade ja daddy ja mal 20 let's go baby come on let's do this man wichtig baby fuck ja man auf dem vierer line kaum noch mal eine katze auf die 420 bear come on man oh come on chaos crew ja baby come on mal 10 mal 10 mal 10 mal 10 mal 10 mal 10 mal fünf nehme ich mit man fuck ja let's go chaos crew come on daddy fuck ja okay den rip suck ich ein digga let's go man chaos fucking crew man mit dem wunderschönen hit man oh habe ich vergessen wie gut die slot sein kann ehrlich man jesus okay fucking 2266x baby chaos crew ja daddy 9 fucking k man oh schön man haben wir noch einen guten abschluss bevor wir in halbdrop reingehen man oh krise man und ich auch genau auf 20 ist das eine schöne runde sum digga let's go oh der hat schon gestartet habe ich gar nicht gesehen 200x da unten drin oh er macht mir die 100x nicht weg ja ja eine ist drin komm man mach den zweiten auch noch rein dann ist es ein guter bodo schon oh shit jetzt go baby come on boah da könnte er noch 150x machen wenn er mir den nicht wegnimmt ja wichtig boah digga oh shit nein der wär noch mal mal 3 gewesen ah ärgerlich digga brav der muss reinkommen sonst ist er wasted der bonus ja ja come on stark räuber ist wieder da mal 3 und motorrad hat er nicht mitgenommen digga jetzt auf die 2 komm und weg ist er man weg ist er oh das war eine scheiße aber 2736 digga juge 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 guckst du dir an bruder this is not this guy shit oh come on man guckst du dir an inspirier